I'm not dare. Win Stefani, verteutelter Familienausflug mit ihrem Schatz. Co-Untry-Musiker Blake Shelton, 42, liebt nicht nur seine Freundin Win Stefani, 48, heiß und innig. Auf einem Bootsausflug zeigt er, wie viel Gefühl er auch ihren Söhnen Kingston, 12, Zuma, 9, und Apollo, 4, entgegenbringt. Deren Mama hält diese kostbaren Momente in ihrer Instagram-Story fest. Dieses Paar beweist, wie eine Puckwuchs-Familie richtig funktioniert. Wer wünscht sich nicht so einen tollen Sommertag?